So hab ich vor 10 Jahren ausgesehen. Ich will wieder diese junge, strahlend schöne Pop-Ikole werden. Zum Glück hab ich Beautiful Skin Make-Up von Ellen Beatrix. Sehr schön. Was ist so besonders daran? Es spendet nonstop Feuchtigkeit, trocknet nicht aus und bleibt nonstop frisch. Es verleiht deiner Haut einen makellosen Look. Wenn schon mein Auftritt nicht perfekt ist, dann doch wenigstens mein Tag. Das hast du gesagt. Stimmt, ich hab's gesagt. Dein Glück. Sonst müsste ich dich jetzt feuern. Beautiful Skin Make-Up von Ellen Beatrix. The Make-Up of Make-Up Artists. Boca, Boca, Boca. Madonna, Zeit für's Make-Up. Als nächstes kommt meine Kusszene. Du musst dafür sorgen, dass meine Lippen absolut umwerfend aussehen. Ich hab den neuen Lip Silks von Ellen Beatrix. Der pflegt besser als ein Lippenbalsam. Oh ja, ich fühle es. Neu Ellen Beatrix Lip Silks. Pflegt besser als ein Lippenbalsam. Hey, ich war noch nicht fertig. The number one long-lasting lipstick. Max Factor's Lip Finity. No other lipstick lasts longer. Max Factor's Lip Finity. And now Max Factor's Lash Finity. Not just long-lasting, it's semi-permanent. Lash Finity from Max Factor. The makeup of makeup artists. Lash Finity from Max Factor's Lip Finity. Il freddo e il vento possono rovinare le tue labbra. Bisogna proprio aiutarle. Lip Silks di Max Factor fa miracoli. Idrata davvero tantissimo. Anche più di un balsamo per le labbra. E le rende morbide e vellutate. Veramente sensuali. Più idratanti di un balsamo per le labbra. Lip Silks from Max Factor. The makeup of makeup artists. Labbra da baciare. Möchten Sie wissen, wie Sie sofort um Jahre jünger aussehen? Mein Tipp? Das neue Age Renew Make-up. Perfekte Abdeckung, die feine Linien sofort verschwinden lässt und Ihre Haut zum Strahlen bringt. So sehen Sie fünf Jahre jünger aus. Einfach magisch. Fünf Jahre jünger aussehen. Sofort. Das neue Age Renew von Max Factor bei Ellen Bittrex. The makeup for Cate Blanchett in Charlotte Grey. There's only one lipstick I would trust. Max Factor's Lipfinity. While other lipsticks can melt away, Lipfinity has Permatone, which keeps it in place. After hours of eating and drinking, the colour looks as good as when you first applied it. Lipfinity doesn't just last, it lasts beautifully. Lipfinity from Max Factor. The makeup of makeup artists.